Und damit willkommen zum Oktoberfest Feuerwerk 2024. Letztes Jahr gab es auch eins, dieses Jahr gibt es wieder eins. Es war wirklich geisteskrank, die Stimmung war krank. Guckt euch einfach an, genießt es und dann würde ich sagen, let's go.
ja, Leute, wie man merkt, auf jeden Fall eine sehr, sehr geile Stimmung, die da ja, herrschte. Die Leute haben auf jeden Fall Bock auf Silvester, auf die nächste Zeit und haben auch Lust am Feuerwerk. Ja, schreibt mir mal in die Kommentare, wie ihr es fandet. Ich fand es auf jeden Fall sehr nice, mal wieder da gewesen zu sein zum Oktoberfest. Und ja, ich würde sagen, wir sehen uns dann nächste Woche zum nächsten Video. Ich hoffe, ihr habt Hype. Und ja, würde ich sagen, haut rein. Wir sehen uns beim nächsten Mal. Bis dann. Ciao, ciao.